Ich hab's gschafft. Kinders, ich hab's gschafft. Grüßt eich, der Fido, der is da. Ich hab's gschafft, es nicht zu verkacken. Das is total schön. So, mir spielen heit den Hahn-Simulator. So. Der Hahn-Simulator ist eine Beta-Version, wie ich gerade festgestellt hab, und es ist ein absolutes Oberscheißspiel. Was? Ach so, ja. Du siehst mich, das ist schön, dass du mich siehst. Folgendes, mir spielen das nämlich nicht alleine. Nein, ich hab einen Special Guest da, das ist der Zombiefucker. Den hört ihr noch nicht. Den hört ihr jetzt. Hey, yo, Leute. Das wird ein absoluter Oberscheißdreck, den wir da jetzt handhaben. Wir haben keine Ahnung, wie es funktioniert, und das Spiel ist in keinster Art und Weise auch nur irgendwie buggy. Hast du das buggy genannt? Buggy sagt man, gell? Ja. Gut. Ich zeig euch mal jetzt das Menü. This is the menu. Oh, da stimmt was nicht. Oh, man hört mich sogar im Stream. Da stimmt was nicht. Der ist ja viel zu groß. Ja, bei mir ist Spiel grad abgekackt, ich muss neu starten. Ah, toll. Mir fällt grad auf, dass das viel zu groß ist. Hier gibt's nicht mal Einstellungen in dem Spiel. Nee, tut's auch nicht. Also, so, dass man die Musik leiser machen könnte oder so. Nein, gibt's auch nicht. Gibt gar nichts. Sean, bleib, wo du bist. Wenn die sich mal zentriert. Alter. Sean, ich hab dich lieb, du sollst trotzdem da drüben bleiben. Kotze fünf. So. Das ist das Menü, Kinders. Ich hoffe, das passt jetzt so von der Größe her einigermaßen. Nee, alles andere als mittig. Ach, jetzt machst du's gerade. Ja, ich versuche es gerade zu machen. Ich verschieb's komplett Banane. So. Jetzt müsste's passen. Du darfst nicht auf den Sound hören, den du am Ohr hast, weil auf dem Sound am Ohr hast du, wie gesagt, 40 Sekunden zu dem Sound, der dann aus deinem Computer kommt. Nee, ich hör dich über Discord und ich hab über die PlayStation deinen Stream offen. Ja, dann darfst du nicht auf die PlayStation, du müsstest auf den PlayStation-Sound achten. Genau, das ist der Fehler. So. Dazu können wir hier erstmal einen Charakter erschaffen. Ich hab da schon mal ein bisschen rumgespielt. Ich schaue so aus. Weil die Frisuren haben mir alle nicht gefallen und einen Bart kann ich mir nicht machen. Und deswegen habe ich jetzt irgendwelche Stiefel an, eine schwarze Hose und ein kariertes Hemd. Juhu. Back to Menü. So, da stellen wir jetzt einen Multiplayer ein. Und zwar createn wir da einen Server. Falsch. Zurück. Ach, verdammt. Du weißt aber jetzt, wenn du das zeigst, dass dann alle joinen können, die den Namen kennen. Den Servernamen kennen. Ja, aber nur die, die bei mir auf dem Stream sind. So, und wieder raus, weil ich nämlich vergessen hab, alles einzutragen. So. So, wir hatten das gerade Subway Shootout. Subway Shootout? Nee. Ja, mach mal Subway Shootout. Subway Shootout. Wir benutzen Subway Shootout. Create Server. Es ist ein privater Server. Und sollte jetzt jemand dieses Spiel haben von den Leuten, die mir zuschauen, wo ich schon mal zweifle, dass es überhaupt so weit kommt, dass dieses Spiel irgendjemand hat, außer den 77 Personen, die gerade online sind, können Sie unter SoaGschmarre beijoinen. So, falls du nicht weißt, wie man das schreibt, lieber Axel, schau im Stream. Schau im Stream, da siehst das. Oh, ich hab einen Button gefunden gleich. Ich muss jetzt noch auf den Delay abwarten. Ja, ich weiß. Aber hey Leute, wie geht's euch? Alles fit? Ach so, da fällt mir was ein. Ich muss noch das hier rüber machen. So, jetzt. Die Frage ist, wo bist du, wenn du auftauchst? SoaGschmarre. SoaGschmarre. Nicht Geschmarre, sondern Gschmarre. Ohne E. Also ich sehe hier noch andere Kisten. Da müsstest du dann irgendwo auftauchen. Ah ja, ich sehe es. Es ist ja für maximalst vier so eine Lobby. Soweit ich das rausgesehen habe. Hat funktioniert? Bin noch im, also lade noch gerade den Server. Ah, okay. Ich bin in einem, hä? Dein Ernst? Ich bin jetzt wieder in diesem komischen Warteraum. In welchem Warteraum? Geh doch mal raus. Hast du auch Subway-Dingsbums gemacht? Solltest du vielleicht auch einstellen. Ja, wieso? Weiß ich nicht. Mir fällt nur auf, dass es total gut funktioniert. Server. Space Run. Nee. Also Space Run stimmt ja auch wieder gar nicht. Ja, das hat aber noch nie hingehauen, glaub ich. Ja, ich seh dich. Ah, ich seh dich auch. Warte. So. So. Oh Gott, die Steuerung ist aber auch völlig für den Arsch. Boah, das hat echt gut funktioniert, oder? So, was ist denn da? Oh Gott. Ja, eigentlich schaut das relativ einfach aus, oder? Wir nehmen jetzt diese Waffe. Oh, ja. Sie ist nicht geladen übrigens. Soll ich die aufheben, Alter? Da ist ein Loch. So, die habe ich. Und jetzt? Das ist eine richtige Krankheit. Boah, ich habe auch schon das Magazin in der Hand. Komm grad nicht klar. Nee, hoch, hoch. Hier rüber und da jetzt rein. Da rein. Hast du beide Hände eigentlich? Auch nur eine? Ja, nee, ich habe nur beide Hände gerade. Also in der einen Hand habe ich die Waffe und jetzt versuche ich gerade mit der anderen Hand das Magazin da irgendwie reinzu-, Kruzifix. Du sollst nicht schießen, Dulli, du sollst erstmal die Waffe in die Hand nehmen. Alter Vater! Ich schieb dauernd meine andere Hand weg, anstatt das Magazin da reinzutun. So. Jetzt kommt der Zug. Wunderbar. Was ist das? Au! Ah! Ich krieg grad irgendwie einen Krampf. Oh, oh, nein, nein, nein! Oh, das erste Magazin liegt schon am Boden. Fast das zweite. Schieb ich's halt rein. Sag bloß, du kriegst es da rein. Ich krieg's nicht mal aufgehoben, Alter. Ja. Oh nein, nein, nein! Nein, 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 nein! Meine Wumme ist runtergefallen. Ja, bei mir auch gleich. Oh, ich hab die Waffe in der Hand. Ich nicht. Ich hab nur noch ein Magazin in der Hand. So. Und jetzt versuche ich, die Waffe aufzuheben, wenn ich sie finde. Krieg nicht mal das Magazin aufgehoben, das ist das Problem. Irgendwo da muss die Waffe liegen. Ich sehe sie noch nicht mal. Was ist denn Ich krieg das Magazin nicht mehr aufgehoben. Wieso nicht? Musst doch bloß drüber und alle Maustaste klicken. Oh ja. Gut. Aber das ist voll unfair. Du hast eine Waffe, ich nicht. Ich bewerf dich jetzt mit dem Ding einfach. Bleibt ja nichts anderes. Nee, hoch. Nein, ich hab's fallen lassen. Und nach vorne! Oh, ich komm sogar bis rüber. Ich hab grad mein Magazin links von dir hinter den Stuhl geworfen. Muss ich mal ein bisschen Platz machen, Alter. Okay, da ist gar nichts mehr. Damit ich vielleicht die Maus auch mal auf den Tisch legen kann, so. Ach, warum kotzt denn die jetzt wieder, Katze? Maus kotzt. Oh ja. So, jetzt muss ich nur noch irgendwie. Nein, das ist falsch rum, Kacke. Nein! Ja, du hast ja wenigstens noch alles. Ich hab ein Magazin zu dir rübergeworfen. Zwei liegen bei mir auf dem Boden und meine Waffe liegt auch am Boden. Also ich kann nichts machen, außer dir den Stinkefinger zeigen. Ich hab, glaub ich, mir grad. Ei, nein! Arm gebrochen. Fall runter! Ja, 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 ja! Ja! Okay, wir müssen restarten. Wir haben beide keine Waffe mehr. Oh, hey, wo ist meine Waffe? Runtergefallen, ich hab's gesehen. So, ich zeig dir gerade noch einen Stinkefinger. Und dann restarten wir das jetzt, weil wir haben beide keine Waffe mehr. Machen wir was anderes. Was anderes? Nee, wir restarten das. So. Zack. So. Erstmal so ganz easy. Ja, ein Magazin reicht. Nein, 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 nein. Das ist super, das erste Magazin ist schon wieder fast runtergefallen. So, perfekt. Jetzt muss ich aber irgendwie die Waffe erstmal umdrehen. Der liegt ja noch richtig beschissen da, ne? Ja, ich hab sie einfach mal hochgehoben jetzt. Das Magazin ist ja auch falsch rum. Oh, das Magazin ist auch falsch rum. Hier, da fallen das andere Magazin. Jetzt hab ich die Waffe erstmal umgedreht. Du hast die Waffe schon umgedreht? Ja. Das ist echt nicht so einfach. So, jetzt haben wir den. Oh, ich hab's gleich. Das ist der zweite. Was macht er da für komische Bewegungen mit der Hand eigentlich, Alter? Keine Ahnung, wie das gehen soll. Echt nicht. So. Nein. Flöten gegangen. Was hat er mit deinem Arm gemacht, Alter? Was? Weiß nicht, was mein Charakter da grad hat, Alter. Das erste Magazin liegt am Boden. Ja, dito. Das zweite Magazin liegt am Boden. Eins habe ich noch. Meine Waffe steht schon mal richtig gut in der Hand, muss ich sagen. Ja, ich. In der Luft. Bloß keine Ahnung, wie ich da jetzt das Magazin reinbringen soll, ich sehe das Loch nicht. Yes! Umgedreht? Na. Jetzt musst du nur noch greifen. Wie, du hast. Ach nee, du freust dich, dass du das Magazin in die Hand gekriegt hast, oder wie? Ich hab's umgedreht schon mal. Ach so. Jetzt muss es nur noch irgendwie aufheben, der Dulli. Ich versuch's grad irgendwie. Schön, wir haben auch noch einen Daumen. Ja, wir haben einen Daumen, tatsächlich. Nein, das ist falsch. Das Magazin da nicht rein. Das könnte sich jetzt nur noch um Stunden handeln. Wurscht, ist ja eh kein Typ dazwischen. Oh mein Gott. Ah, fuck. So. Nee. So und so. Ich nur noch das irgendwie. Ich versuch grad, die Waffe so hinzudrehen, dass ich das vielleicht da reinbringe dann irgendwann mal. Ich sag's dir gleich, das ist kein Spiel, was ich eine Stunde lang spiele, Alter. Ich auch nicht. Ich glaube, das ist auch nichts, was ich lange spiele. Und danach ist Bennett dran, oder? Hä? Danach ist Bennett dran, oder? Oh, ich hab keine Ahnung. Ich weiß nur, dass ich überhaupt nicht zurande komme mit der Scheißwumme und dem Zeug und jetzt häng ich an irgendwas fest. Ich häng an der Kiste! Oh shit. Nein! Wie nein? Doch. Boah. Hätte ich jetzt so getroffen, Alter. Hast du die Waffe geladen? Was, echt? Das war eine Frage, ob du sie geladen hast. Nee, aber ich hab grad einen Abzug gedrückt anscheinend. So, jetzt halte ich das Ding einfach mal so gerade. Ich hab meine Waffe auch wieder verloren. So, und dann so. Die scheiß Hand da weg, Alter. Ach, scheiße, jetzt seh ich's erst. Wir müssen ja durchladen dann auch noch. Ich hab alles verloren. Ich hab noch Chancen. Bin ich mal gespannt. Ich auch. Fallen lassen. Waffe fallen lassen. So, jetzt. Alter! Schieb die Waffe anders hin hier. Nee, nicht so anders hin. So, Hand runter und schieben. So. Hand runter, greifen, hoch, drehen. Nö, nicht so. So, nein, so, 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 so. Hand wechseln. Wie soll denn das gehen? Kann mir doch keiner erzählen, dass das irgendeiner hinbringt. Ich bin ja ganz woanders mit der Hand. Zeigst du mir zwei Stinkefinger, kann das sein? Nee, ich mach die so, erschieß mich nicht. Wie soll denn das gehen? Wie soll ich denn dieses Magazin da reinbringen? Was macht die Hand? sollst ins Magazin greifen, du blöder Arsch. So. Nein! Jetzt hab ich wieder fallen lassen. Nein, ich hab's umgedreht. Okay. Wir können restarten, ich hab kein Magazin mehr. Es ist grad irgendwie weggeflogen. Ja, dann lass eine andere Map spielen, aber. Okay, warte. Nur damit's wirklich gerechtfertigt ist. Oh, jetzt ist die Waffe auch noch runtergefallen. So. Exit. Afghanistan, Anonymous Club, Artillery Battle. Machen wir mal Artillery Battle. Afghanistan. Bottle Shooting. Machen wir Artillery Battle. Artillery Battle. Da muss man vielleicht noch Knöpfe drücken oder so. Ich bin total einfallsreich jetzt beim Namen. Ja, bitte irgendwas, was ich schreiben kann. 1, 2, 3, 4. Okay. Hey! Oh. What the fuck? Ich kann laufen! Ja. Alter, das wird lustig. Wieso nimmst du das nicht? Nimm das. Wie willst du denn da so eine Kugel nehmen? Vor allem bei mir rollen die weg. Ja, nicht nur bei dir. Ich muss mir erstmal alles angucken hier. Die muss man auch noch da reinschieben und den Deckel zumachen. Ich glaub, die musst du beidhändig nehmen. Ist der überhaupt offen? Der ist offen. Okay. Ja. Ich mach das jetzt ganz anders. Ich komm rüber und erwürg dich. Geht das? Ich weiß es nicht. Ich lauf grad einfach mal auf dich zu. Oh nein, geht nicht. Irgendwann ist Schluss mit dem Weitergehen. Okay. Ich geh wieder zurück. Ich würd gern wissen, was meine Hände machen, aber. Oh, jetzt kann man auch laufen, jetzt kann man auch rennen. Okay. Das Geile ist, wenn du läufst, gehen deine Arme sonst wohin, Alter. Ja, ich hab's gerade gemerkt. Alter, was macht der denn? Kichtel. Oh, ich hab sie. Ich hab die erste Patrone. Ernsthaft? Ja. Du hast es geschafft, also. Ich hab bloß keine Ahnung, wie ich die da reinbringen soll. Ich wüsste nicht, wer mich da aufheben sollte. Ach so, nee, jetzt muss ich wieder hier. Nee. Ich bin zu nah dran. Ich muss einen Schritt zur Seite gehen. Ich komm halt nicht mal so weit runter. Nein. Ich bin immer noch zu nah dran. So. Ja. Könnte das jetzt die richtige Höhe sein? Ich hab mich seitlich an das Ding hingestellt und hab dann mit zwei Händen das Ding gepackt. So. Ich versuch die ganze Zeit seitwärts festzuhalten. Hä? Ich versuch sie die ganze Zeit seitwärts festzuhalten. Ja, hab ich gemacht. Also so eine Hand rechts, eine Hand links davon. Ich weiß bloß nicht, wie ich die da jetzt reinbringen soll. Komm her. Ist das von der Höhe her gut? Nee, das ist von der Höhe her noch nicht mal ganz gut. So, jetzt so. Oh doch, das ist von der Höhe her sogar. Ich bin stark, ich hab sie mit einer Hand. Ich hab sie schon fast im Rohr. Ich trag sie mit einem Finger. Ich hab sie schon fast im Rohr. Problem ist, ich krieg sie jetzt nicht hoch. Nein, ich hab sie verloren. Also die Spitze ist schon drin, sagte er zu seiner Frau. That's what he said. Gewalt! Komm! Was jetzt? Oh oh. Oh oh. Oh. Verdammt, runtergefallen. Nächste holen. Ah, da liegen schon mehr am Boden, okay. Gut. Problem ist, ich krieg meinen Arm nicht hoch. Ach, jetzt. So gut. Ja, ja. Nur noch. Nee. Ich muss die aufheben, die schon vorne liegt. Das ist einfach so. Kann ich mich bücken oder so? Nee. Bend all fingers, hands mode, rotate, forearm, move forearm. Bend. Forearm heißt es. Hä? Crouch. C. Ah, man kann sich ducken. Ich kann mich ducken. So gesagt. Guck mal, wie du zuhörst. Weil ich dich nicht verstehe vor lauter Sound. Was ist das für eine Handakrobatik hier? Ich muss noch mehr. Was macht der denn da mit der scheiß Rakete? Ich glaube, ich hab sie wieder. Das ist bestimmt ultra spannend, da zuzugucken, Alter. Keine Ahnung. Komm schon, heb höher. Hier so, dann drehen. So, und dann wieder auf die Hände umschalten. Nein! Der hat seinen Arm gemacht. Okay. Komm schon. Heb deinen Arm hoch. Stopp. Du Gichtelspack. Spacken, Spacken, Spacken. Schau nach unten! So, wir gehen jetzt dahin. Wir sind zu nah da dran, das funktioniert so nicht. Oh ja! Ich halt sie wirklich nur mit zwei Fingern, die blöde Patrone, gell? So. Jetzt gehe ich einfach mal davor. Vielleicht fällt das Ding ja von automatisch da rein. Hä, was macht der denn jetzt da? Das frage ich mich die ganze Zeit. Ich fuchtel mit dem Ding in der rechten Hand rum, als wär's ein Schwert. So, wo ist die Hand? Da, runter mit der Hand. Hand umdrehen, hochklappen. Nein, hochklappen. Digga, ich seh gar nichts mehr. Was macht der denn? Tu den Arm jetzt runter. Ich seh nix. Ich hab auch nichts mehr gesehen. Nein, du sollst das Ding festhalten. Komm, greif die Patrone. So, ist gut. Yes, yes. Oh shit, yes. Dagegen laufen wir rein, oder? Ja. Loslassen. Hand runter. Ist drin. Nein! Doch. Ganz? Ja. Nein! Ich lauf. Deck ist super. Keine Ahnung, wie das geht. Wieso hab ich denn das Ding jetzt hinter meinem Rücken? Hoch mit dem Arm, hoch mit dem Arm, hoch mit dem Arm. Das müsste. Ich weiß aber nicht. Ah, warte mal, muss ich hier den Knopf? Was muss ich denn jetzt machen? Jetzt geht gar nichts mehr, jetzt hängt bei mir das Spiel. Ja! Mein Spiel hängt! Deckel ist zu! Mein Spiel hängt! Es reagiert auf nichts mehr. Schlecht. Nein, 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 warum lässt du sie fallen? Sie war doch fast drin. Zum Hebel ziehen? Oder muss ich das verriegeln? Muss ich schnell das verriegeln, oder? Ja, muss man verriegeln. Macht eh gleich Bumm und ich bin tot, oder? Ich hab keine Ahnung, was ich machen muss. So, ich hab mir eine neue Patrone geholt. Ich glaube, jetzt bist du gleich tot. Du hast nicht getroffen. Und nu? Nachladen. Alter, ich kann die Waffe auch noch drehen. Nee, oder? Die Waffe hat gedreht. Doch. Oh, ist nicht dein Ernst. Geh da rein. Alter, wie soll ich denn wissen, dass... Jetzt hängt's bei mir. Noch da? Ja, ich bin schon noch da. Ich bin schwer konzentriert, ich bin fast dabei, das Ding da reinzubrennen. Es hängt bei mir. Und die Klappe ist zu. So, wie zielt man denn damit? Nee, du musst so links den Hebel ziehen. Ja, aber wie zielt man denn damit? Ich will ja nicht auch daneben schießen. Keine Ahnung, hab ich dich nicht getroffen? Nein, ich bin noch da. Bei mir hat sich aufgehangen. So, da ist eine Kurbel. Die benutze ich jetzt mal. Das muss man ja irgendwie hochstellen können. Musst du eigentlich treffen. So, Hand runter, greifen. Noch weiter drehen. Jetzt das Spiel neu starten. Nein, ich schaff das. Oh Gott! Ich brech mir noch was mit dem Spiel da, ich sag's dir. Hä? Sagt, ich brech mir noch was mit dem Spiel. Aber du hast doch schon geschossen, ich hab's doch gehört. Ja, aber ich hab nicht getroffen. So, wo ist der Hebel, hast du gesagt? Links. Links. Ja, aber ganz ehrlich, das Ding schießt ja in den Boden ein, ey. Bei mir ist ziemlich sicher, dass du dich auch gerade verloren hast. Da ist ein Hebel? Ah, hier. Nee, jetzt nicht. Ah, da kann man auch drehen. Ja. Deswegen ja, ich glaub, dass ich das Ding noch drehen muss, hier auf der rechten Seite. So. Also ich hab jetzt den Griff in der Hand und ich kurbel da jetzt gerade ein bisschen. Jetzt schaue ich mal das Rohr an, ob sich da was verändert hat. Oh ja, das hat sich ordentlich verändert. Schauen wir mal, ob das zu viel war. Sehe ich gleich. Im schlimmsten Fall muss ich halt noch mal schießen. So, Hand drehen. Ich kann nichts mehr machen. Ich bin jetzt Warte mal, ich kann schnell das Spiel beenden. Und wenn du fertig bist, dann, solange du so weit baust, komm ich. Was ist denn jetzt los? So. So. Na toll. Dafür deine Kamera fast nach rechts oben machen. Hä? Dafür deine Kamera fast nach rechts oben. Ach so, weil da oben was steht, gell? Stimmt. Mach's mit der linken, das ist besser. Ich hab's mit der linken gemacht, ich hab schon geschossen. Ach so, ich seh's nicht. Ich bin doch nicht in der Lobby. Du bist nicht mehr in der Lobby? Ich hab doch gesagt, ich starte Spiel neu. Nein! Warten sollst. Mensch, jetzt weiß ich nicht, ob ich getroffen hätte. Oh Mann! Warte, der ist jetzt nur für dich. Bumm. So. Exit. Simulator reagiert nicht. Ah! Multiplayer. Oh, super. Nee, das machen wir nicht. Fishing. Das machen wir. Create a Service, Server. Was machen wir, Phishing? Nein, wir machen nicht Phishing. Ganz sicher nicht Phishing. Ja, was machen wir denn dann? Du musst halt sagen, weil damit ich in die Lobby rein kann. Ach so, ich weiß es nicht mehr. Schau in Stream. Ich glaub, Grenade Spam hab ich's genommen. Und ich nenne ihn wieder ganz glorreich ein. Och nee, das geht nicht so. Moin, moin, Bastian. Was? Basti Bo, griess di! Schee, dass du vorbeischaust. Das Spui is scheiße. Wer ist der Server? So, ich hab einen Knopf gefunden. 1, 2, 3, 4 wieder. Ach so. Ich dachte, das kannst du dir denken. Ich hab jetzt zwei PCs bei mir stehen, ne? Ich hab den, den wir in den Keller gebracht haben, wieder hochgebracht. Ah, okay, weil? Hab den jetzt auch angeschlossen. Ach so, und meinst du, auf dem funktioniert's besser? Ja, nee, dann würde ich halt vielleicht so, wenn ich über den Laptop zock und dann Discord, Spiel halt über PC. Ja. Ja, entspann ich. Sogar dann so Streaming-PC. Ich hab keine Ahnung, was wir machen müssen. Granaten werfen wahrscheinlich. Open the box. Open the box. Kann ich wieder. Nee, das ist der Kopf. Ja, klingt schon mega nice, hast du recht. Hat sich schon wieder aufgehangen! Gar nicht. Bei mir schon. Nein, gar nicht. Ja, ach komm, da sind ja Verschlüsse dran. Warum sind denn da Verschlüsse dran? Warum macht man denn da Verschlüsse hin? Warum können die nicht einfach da? Vor allem, da stehst du so nah dran, dass du überhaupt nicht siehst, was du machen sollst. Das Spiel wieder neu starten, Alter. Da kannst du auch nichts greifen oder so. Kann ich die einfach runterschieben? Ich einfach die Box, dass sie runterfällt? Nein. Du kannst nicht weggehen. Tust du das Spiel wieder neu starten gerade? Ja. Dann bin ich wieder alleine in der Lobby, sehe ich das richtig? Ja, dann kann ich hier wieder rausgehen. Alter, musst du da echt ein Schloss aufmachen? Ja, da muss man ein Schloss aufmachen. Es ist aber auch kein Schlüssel da. Und es sind Verschlüsse dran. Und du kannst nicht weggehen, weil du stehst viel zu nah an dem scheiß Ding dort. Mach mal Bloody Conference. Bloody Conference? Mach ich jetzt mal auf. 1, 2, 3, 4 ist wieder. Okay. Bloody Conference, Join Server, 1, 2, 3, 4 und random raus. Du sagst Bescheid, wenn's soweit ist. Oh, Basti, ich sag's dir, das Spiel ist absoluter Oberrotz. Und dafür haben wir so viel Geld ausgegeben. Was ist denn los? Warum hängt das jetzt schon wieder? Willst du mich verarschen? Bei mir hat's vorhin auch kurz ghangt und dann ging's plötzlich wieder. Aber ich kann mich ja das nicht bewegen. Ja, das konnte ich auch eine Zeit lang nicht. Und dann ging's plötzlich wieder. Und ich hab noch eine Kugel abgefeuert. Und wärst du nicht rausgegangen, hätte ich dich bestimmt getroffen. Stimmt. Der eine Kill, den du gemacht hast, der ist völlig unfair gewesen, weil da konnte ich ja. Ich saß vor dir, du hast mir in den Hinterkopf geschossen. Hand Simulator X reagiert nicht, Alter. Das Spiel geht mir so auf die Nüsse, ne? Echt? Oder funktioniert gar nicht? Oder wie? Dann gehen wir wieder raus. Ja, nee, stand grad da, funktioniert nicht. So, ich start's nochmal neu. Ja. Ich mach jetzt mal Fenster-Ding, vielleicht ein bisschen besser. Bei mir ist auch Fenstermodus. So, was hast du genommen? Bloody Conference. Ja, das ist mir schon klar. Oh, da kann man die Weapon aussuchen. Hast du schon offen? Nein, noch nicht. Welche Waffe hast du genommen? Random? Was, da kann man Waffen aussuchen? Ich kann eine Waffe aussuchen, ja. 1, 2, 3, 4. Play. 1, 2, 3, 4 und Weißt du, was das Problem ist? Was? Den scheiß Stift ziehen muss. Ach nee. Du kommst auf Ideen, muss man das? So, ich merke gerade. Hä, was geht ab? Der Tisch despawnt einfach bei mir und hört sich wieder auf, ja. Bleib im Spiel, ich will wissen, ob die Granate funktioniert. Schlechten PC, Alter. Alter, Auge raucht mit. Jetzt mal kurz auf dem anderen. So. Aber ich bleibe im Spiel. Hat sich's wieder aufgehängt? Ja. Ich hab den Ding noch nicht. Boah, weißt du, was ich jetzt mach? Ich nehm jetzt die andere Hand, dreh die einfach und fädel dann. Bibliothek. So ist gut. Ich bezweifle, dass ein PC besser ist. Und jetzt mit dem Zeigefinger in den Kringel rein. Ich will kein Steam Remote Play. Ja, moin. So. Und jetzt hoch mit der Granate. Ich weiß nicht, ob du's im Stream siehst. Können wir gar nichts machen? Der Ring ist auf meinem Finger. Und jetzt F. Nein! Mittelfinger? Schon raus. Komm. Hörst du mich noch? Ja, ich hör dich. Ich bin konzentriert. Wie soll denn der da raus? Der geht da nicht raus, der blöde Splint geht nicht raus. Oh. Mann. Hallo? Vielleicht, ich hör dich. Basti? Ich hör dich. Ich hör dich, ich hör dich, ich hör dich. Ich hör dich nicht mehr. Ich dich schon. Aber ich sehe, dass du redest. Ja, ich hör dich. Ach, du hörst mich auch im Stream nicht? Warte, hast den Ton ausgemacht, den Vollidiot? Hab ich nicht. Jetzt hör ich dich. Nee, mein Ding hat den Ton ausgemacht. Mein Headset, mein PC. Ah, okay. So, komm. Kringel auf den Daumen. Ich krieg den Kringel nicht auf den Daumen. Andere Hand. Wie soll denn der da rausgehen? Ich hab schon dran gezogen, aber irgendwie wollte der nicht raus. Der Daumen passt nicht durch den Kringel. Das ist ein Schwachsinn. So, dann jetzt Zeigefinger und... Nee. So. Warum kann ich das denn nur streamen? Ich weiß nicht, was ist denn? Ach, hier dieses Gerät. Installieren. die andere Hand nehmen. So. Kann sich nur noch um Stunden handeln. Ja, kann sich nur noch um Stunden handeln, richtig. Dass sie auch runtergeladen ist. Dann switch ich wieder auf den hier. Das ist echt kompliziert bei zwei Mäusen. Oh lol, Spiel hat selber rausgeschmissen. Nein, oh Mann. Exit. Ich hab's diesmal nicht beendet, Alter. Ja, ich weiß schon, ich hab gesehen, dass du nicht mehr drin bist. Aber zieh trotzdem mal Granate, versuch mal. Oder bist du schon raus? Ich bin raus. So, Window-Ding nochmal versuchen hier. So. Multiplayer. Karting, Mexican Standoff. Wir probieren nochmal den Mexican Standoff. Okay. Create Server. 1, 2, 3, 4. Privat. Play. Hack und Zack. Hey! Ja, diesmal sehe ich dich. Uh, sexy. Du hast keine Haare mehr. Nein, die schönen Haare sind weg. Ja, entspann dich mal. Gott. Ah, toll. Das Erste, was ich mache, ist alles umhauen. So, das Erste, was ich gemacht habe, ist Waffe aufmachen. Wie? Ja. Also ich ziel schon mal auf dich. Ich hab die Waffe in der Hand. Wie hast du die Scheißding aufgemacht, Alter? So, nee, hoch. Hoch mit der Hand, so. Mann, wie hast du die aufgemacht? Ich hab auf den Knopf gedrückt. Weißt du selber nicht, wa? Knopf gedrückt. Ey, Alter. Die Steuerung, das ist echt. Schon, oder? Die Steuerung ist eins für den Arsch. Ja, vor allem, was sich die Arme bewegen. Alter, jetzt gib mir diese blöde Patrone. Ich pack die Patrone nicht. Was hat denn der mit seinem Arm schon wieder gemacht? Warte, ich guck mal. Okay. So, ich hab die Patrone in der Hand. Gichtel. Betest du mich an oder so? Wo ist denn da die Waffe? Da ist die Waffe. Ja, Alter. Das. Ja. Jetzt hab ich meine Hand in der Hand. Oh, nee. Also so geht's nicht. Andere Hand. So. Fallen lassen. Andere Hand. Drehen, nochmal Patrone aufheben. Oh. Nein. Ja, ja! Ey, lass los! Meine Hand steckt in meiner Waffe fest. Siehst du das? Warte. Drück mal Mausrad. Jetzt nicht mehr. Ach so, jetzt nicht mehr. Bissel Schellen geben, dann geht es schon. Ah, Jetzt ist er abgekackt und ich hab grad die Kanone weggeschnippt. Aber jetzt ist das Spiel abgekackt. Nein. Doch. Jetzt guck mal, jetzt funktioniert, Alter. Nein! Nein! Nicht los! Oh, du Arsch, lass die. Oh, muss ich rausgehen, ne? Ich bin, ja, komplett raus. Das Spiel hat mich komplett rausgeschmissen. So, Multiplayer, das machen wir jetzt schön. Scheiß Spiel! So, starten wir den Hunt-Simulator neu. Jetzt abgesehen davon, dass das Spiel von Haus aus schon mal scheiße ist. Das macht Spaß. Irgendwie. So, jetzt. Ach so, na toll. Jetzt ist das Bild wieder viel zu klein. Komm, wir machen mal Tanks. Create Server. So, das wieder größer gemacht. Das Spiel wieder hermachen. Wie heißt er? Tanks. Tanks. Unter T wahrscheinlich. Panzer. Na super, das wird wieder so ein Oberkack sein. Join Server 1234. Ja. Play. Pass auf, was du jetzt spielst, stürzt bei mir wieder ab. Oha. Ach du Scheiße. Alter! Du hast einen Helm auf! Alter, ist das laut! Ja, du kannst ja leider die Einstellungen nicht leiser machen. Schieß mal! Wie schießt man? Yes! Wie schießt man? Alter, spinnst du? Wie schießt man? Mit dem linken Hebel. Ja, das geht ja nicht. Ah, da hätte ich die andere Hand nehmen müssen. Aber wie fährt man dann? Doch, du musst ihn nach hinten ziehen. Ja, da hätte ich die andere Hand noch hernehmen müssen. Ey, warum steht bei mir 0 Kills? Mach Restart. Restart. Alter, ist das laut. Boah, ist schon, oder? Aber das ist das erste Mal, dass was funktioniert. So. Mach ich jetzt mal hier linke Hand. Ach so. Also Tanks ist einfach. Zumindest von. Das ist geil, Alter. Das findest du gut, ne? Ein bisschen sehr laut ist es, ja. So. So, rechter Hebel. Rechte Hand hier. Du kannst irgendwie noch links von dir ist irgendwie noch ein Ding, Rad, was auch immer, wofür auch immer das ist. So, perfekt. Die Hand passt schon mal. Ich hab mich selbst gekillt. Nein, du hast mich wieder gekillt. Wie hast du das gemacht? Du hast seitlich geschossen. Wie hast du denn das gemacht? Hast du nicht? Ich hab nicht geschossen. Dann hab ich mich wohl selbst gekillt. Ja, ich komm, hast dich selber gekillt. Wie geht denn das? Jetzt warte mal bitte. Ich muss jetzt wieder meine Pro-Einstellungen machen hier. Perfekt. Na endlich! Na endlich! Oh. Alter Vater. Wenn ich nicht so laut wär, ne? Ja. Wie ist es denn für die Leute im Stream eigentlich? Ich hab keine Ahnung. Schreiben die irgendwas? Ich weiß es nicht, ich hab meinen Chat leider verdeckt. Warte mal. Ach so, das ist natürlich sehr gut. Jetzt da. Nee, sie schreiben nichts. Chat. Perfekt. So. Das macht aber Gaudi irgendwie. Stell dir mal vor, wir wären zu viert. Dann wird das richtig Laune machen. Fast hinter der Basti und der Dave, der Janik und der Dave kaufen. Ja, das können wir ja machen, glaub ich. Das ist bei 1,99 nicht so schlimm. Ja. Wo bist du? Ich bin raus. Anderes Spiel. Ach so. Hast du gesagt, letztes Spiel. Achso, hast du wahrscheinlich nicht verstanden, weil's so laut war. Nein, hab ich nicht verstanden. So, Multiplayer. Mach jetzt mal Drag Racing, Alter. Nein, da hab ich. Oh, Sportsbar machen wir. Sportsbar. Ja. Da musst du bestimmt so einen Scheiß machen wie Dart spielen oder so. Ich hab keine Ahnung. Also einen Button hab ich noch nicht gefunden, aber ich kann rumlaufen. Wie so ein Zombie gehst du da. Oh, Pizza. Es liegt Pizza da. Ich glaub, aber in VR macht es richtig Bock. Jetzt hast du auch wieder Haare auf dem Kopf. Oh ja, hier ist. Hier sind ganz viele rote Knöpfe. Hier, den da will ich. Arm drücken wahrscheinlich, ja. Ich hab keine Ahnung. Cenga, du hast verloren. Warum ich? Du hast umgeschmissen. Hier? Nee, das fällt immer um. Ah ja, super. Das ist ein Kös. Du hast Kös aufgedacht? Oh, Kös sind cool. Warte, ich komme zum Billard. Trau dich jetzt. Ich komme zum Billard spielen. Du haust mich, dann schmeiß ich mit Kugeln nach dir, ich sag's dir. Das ist aber kleine Finger. Oh nein! Alter, wie willst du denn da Billard spielen, bitteschön? Komm her! Warte, ich stoß an. Guck mal meine Hände an. Ich stoß an. Warte. So. Nein, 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 nein! Bei mir hast du grad. Okay, du stößt an. Ey, Basti, springen bei dir die Steine auf dem Boden auch so? Was sollen die Steine? Nee, Steine spinnen nicht. Echt? Bei mir fliegen die hoch und runter. Unterm Tisch. Oh, ich bin voll toll. Ich würd's gern sehen. Was machst du denn? Drück mal C und G. Ich kann dir unter den Rock gucken. Du hast einen Riss im Arsch, Alter. Ich kann dir unter den Rock gucken. Siehst du was Schönes? Alter, nee, das ist ja eine Katastrophe. Es gibt doch keinen, der da was spielen kann, oder? Was gibt's denn noch? Ah, Dame. Na, warte, da muss ich mich da rüberstellen, so. So. Bist du wieder rausgeflogen, kann das sein? Mhm. Ah, okay. Okay, wir machen nicht Sportsbar. Multiplayer, Cockroaches. Create Server. 1, 2, 3, 4. Ich hab keine Ahnung. Cockroaches. Wahrscheinlich müssen wir jetzt Gockel jagen oder so. Nee, das sind Dingenskirchen. Kellerassen, glaub ich. Cockroaches können, oh ja, Kakerlaken. Genau. Das deutsche Wort hat mir gefehlt. Okay, ich sehe noch keine. Ah ja, natürlich nicht. Ich habe noch nicht auf den Button gedrückt. Du bist auch keine, also du findest doch keine, aber ich bin eine. Du bist eine? Ich bin eine Kakerlake. Oh, ich weiß, wo du bist. Ja, ich komm hier nicht raus. Mach mal auf. Ich glaub, das ist eine Katastrophe, Alter. Ich hab erstmal den Zucker umgeschmissen, so. Mach mal auf hier! Ja, ich versuch's ja gerade. Ich kann aber springen. Ich seh's. Aber die Musik ist geil. Jetzt nimm das blöde Messer in die Hand. Mach doch erstmal, drück doch erstmal Knopf, bitte. Ich weiß nicht, wie's geht. Ich weiß noch nicht, ich komm da gar nicht ran. Vor dir ist ein... Nicht? Nein, das ist ganz weit weg. Oh, da ist ein Button. Ja, drück den mal bitte. Tu ich doch die ganze Zeit. Komm hier nicht raus. V Voice Chat, na toll. Es gibt einen Voice Chat. Ja, mit V. Das geht nicht. Hallo, hallo, hallo. Exit. Hallo, hallo, hallo. Also Cockroaches geht auch nicht. So, was ist das Letzte? Wild West. Das ist gut. Create Server. 1, 2, 3, 4. Privat. Play. Denk mal so, ich glaub, auf VR macht das richtig Spaß. Ich glaub, das ist ends anstrengend. Ja, ich glaub, da kannst du halt besser, weil wenn du halt so diese Oculus Rift Dinger hast, kannst du halt die Hand besser steuern, weißt du? Das ist möglich. Ich glaub, das ist auch einfach für Oculus Rift gedacht. Ja, das ist auch, der Janik dachte auch, dass es nur mit VR geht. Kommst du noch in den Wilden Westen oder bleibst du lieber eine Kakerlake? Bin dabei, ich bin da. Okay. Oh, mein Spiel sich wieder aufgehangen. Nein. Ach nee, warte. Das ist Ich warte jetzt hier einfach mal, bis du kommst. Mach das. Alter, ich hab mir so eine schöne Couch rausgesucht, ne? Gestern. Es ist mal wieder ends laut und ich weiß nicht, wie hier. Es gibt immer noch keine Lautstärkeregelung. Und das Problem ist, wenn ich den Kopfhörer runternehme, dann höre ich dich ja auch nicht mehr. Ja. Die Musik ist, jetzt finde ich die Musik auch wieder sehr gut. Ein sehr dunkler Saloon ist es. Ja, das sehe ich sofort. Bitte? Hä? Ja, wirklich. Was? Bist du auch schon drin? Ich find den Server nicht. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, ja. Warte. Exit. Multiplayer. Hast du jetzt eröffnet? Nee. Gut, so. Create Server. 1, 2, 3, 4. Privat, Play. Attacke. Not found. Sag mal, bist du. Jetzt nochmal. 1, 2, 3, 4. Bist du ganz tief wieder in unserem Spiel? Wild West. Ja, hab ich. Not found. Das kann doch nicht sein. Mach du auf, ich geh raus. Ich mach Server, Name Server, Private. Play. Ich komme. Ich hab's befürchtet. Ja, wie schieße ich jetzt? Hat sich wieder aufgehangen. Ich flippe aus, ne? Okay, warte. Ah, da. Ah ja, diesmal haben wir einen Cowboy-Hut auf. Ach so, warte. Ich muss ja erst mal den Hebel zurückziehen. Also bei mir hängt schon wieder. Ja, du hast dich gerade bewegt. Ich hab's genau gesehen. Servus, Mister Matatugo. Was? Servus, Mister Matatugo. Grüß dich, Mister Mathe. Der kam bei mir jetzt erst. Servus. Ja, er reagiert auf den Chat. Aber das ist bei ihm ein bisschen Delay und so. Ja, bei mir kam das auch. Reagiert er überhaupt auf den Chat? Ja, er reagiert auf den Chat. Ich hab's auch jetzt sogar erst gesehen. Also krass, bei dir bewege ich mich, ne? Ja. Aber bei mir ist der Bildschirm nicht. Oh! Du hast mich gerade erschossen. Echt jetzt? Ich schau bei dir ins Stream, ich hab so Knallen gehört. Nein, mir hat's die Waffe aus der Hand geschneuzt. Aber du sitzt noch da. Wo ist meine Waffe hingeflogen? Okay. Ja. Ah. Das ist doch eh eine Kacke hier. Da kannst du halt aber echt nicht laut weitermachen, leiser machen. Das ist Katastrophe. Battle Royale. Also, Battle Royale. Was, Battle Royale? Ja. 1, 2, 3, 4, Private. Battle Royale, Join Server. 1, 2, 3, 4, Play. Ich bin alleine drin. Bei mir steht noch Loading. Aber ich find's auch gut, dass sie in dem Spiel Discord nicht so eingebunden haben, weil normalerweise siehst du ja links oben, ja, immer, wer redet. Hä? Bei dir auf dem Bildschirm. Wenn man jetzt über Discord ein Spiel spielt zum Beispiel, ja, hast du links dann die Icons und die Bilder so. Okay. Von den Leuten, die reden. Hab ich jetzt selbst created oder hab ich gejoint? Bei mir steht noch Loading. Hat sich schon wieder aufgehängt. Ich bin schon längst drin. 20 Mal den Button gedruckt. Oh, Name ist da. Lucien ist da. Oh, ich bin drin. Ja, entspannt. Jetzt. Was stand da? Irgendwas mit Bottles? Drei Flaschen schneller kaputt machen. Ich hab noch gar keine gesehen. Ich auch nicht. Yeah. Jetzt lauf ich hier irgendwie rum wie so ein Vollidiot, Alter. Und Ich hab e Hacki. Nein, aber e Hacki hab ich gefunden. Ich hau die jetzt kaputt. Ich finde dich. Ich mach dich tot. Ich bin der Axtmörder. Wah! Ey! Ach du Scheiße, lauf doch. Ich bin der Axtmörder. Wie läuft man denn? Leertaste. Echt? Ja. Ah. Gott. Ich komme! Ich bin der Axtmörder. Lauf! mal irgendwie was gefunden. Ich hab Axt gefunden. Komm her! Das war. Nee, ich brauch eine. Geh weg. Nee, warte, wenn du auch eine hast, lauf ich. Vor dir hab ich Angst, du hast ein Kleid an. Wir sollen drei Flaschen kaputt machen. Jetzt schauen wir mal, ob wir hier irgendwo Flaschen finden. Muss ich erst mal aufheben. Ja, das hab ich relativ schnell gehabt. So. Gott. Hier sind aber nirgends Flaschen. Wie soll man denn hier Flaschen kaputt machen? Na toll, da ist ein Loch in der Wand und ich komm nicht durch. Hast du schon eine Flasche gefunden? Ja. Ich hab meine Axt. Wo bist du? Komm her. Ich bin nicht da. Ich bin dann auch mega unauffällig optisch, ne? Ja. Pro Gamer. Wie sollen wir denn Flaschen kaputt machen, wenn es keine Flaschen gibt? Oh! Pistole gefunden! Was? Ja, die muss bestimmt erst laden. Ich auch. Ich hab auch eine Pistole gefunden. Wenn ich mich so greife, erschieße ich mich selber. Meine Pistole ist runtergefallen. Dann hau ich dich eben damit kaputt, Alter. Ist scheißegal. Aber hier kommt so ein roter Rauch immer näher irgendwie. Ey, wo sollen denn hier Flaschen sein? Ist doch Müll. Das Spiel. Jetzt habe ich mich schon gebückt und kann die Pistole trotzdem nicht aufheben. Ey, Basti, ich glaub, wir sind gleich am Arsch. Warum? Ja, hier kommt so eine rote Zone immer näher. Wow! Hast du das? Nein. Meine Pistole hat gerade auf einmal auf mich geschossen. Deine Pistole hat auf dich geschossen, genau. Ist auf einmal meine Pistole losgefeuert worden. Oh, da ist eine rote Zone. Ja, sag ich doch. Ja, das ist Gas. Aha. Das ist Gas. Wo? Toll. Ich hab nicht eine Flasche gefunden. So, Exit. Was gibt's denn noch? Nein, Restart. Ich wollte eine Flasche finden. Okay. Ich glaub, die haben die doch nicht. Gunfighter. Gunfighter. Eins, zwei, drei, vier. Private. Gunfighter? Ja. Okay. Hä? Ja, wie soll ich dich jetzt töten? Wir sollen da, ich glaub, die haben. Oh, nicht dein Ernst. Boah. Hat er sich aufgehangen. Was spielst du? Hat sich Spiel aufgehängt bei dir? Ich hab mir auch Spiel. Was? bei mir in einem ganz anderen Spiel drin im Stream, Alter. Ich bin auf Gunfighter gegangen. Und ich war ja mit dir zusammen drin. Bei mir spielst du grad Go-Kart, fährst du grad Go-Kart. Ja, hab ich ja auch gemacht. Das hat mich auch ein bisschen verwirrt. Aber lass uns das machen. Karting. So. Spiel erst neu starten. Ja, ich create derweil einen Server. So. Ah ja, ist auch besser so, jetzt hab ich ein blaues Auto. Wie heißt das? Karting. Oh, es geht los. Warum finde ich den Server schon wieder nicht? 1, 2, 3, 4, ne? Ja. Oh, oh, oh. Oh Gott. Glaubst du, das ist der Server? Oh, nein. Oh, ich höre dich wieder. Ja. Hast du schon bei Server EU States? Was hab ich? Ja, alles gut. Die Hupe ist der Knopf. Ich mach doch mit der linken Hand gar nichts. Ich höre kein Wort von dir. Hast du schon eine Runde geschafft? Nee. Gut, ich auch nicht. Ich hab nicht mal eine Ahnung, wo ich bin. Ich auch nicht. Ich weiß nur, dass ich irgendwo an der Wand stehe und nicht wegkomme. Ich find die Strecke nicht mehr. Ich versuche gerade wieder auf die Strecke zu kommen. Oh, ich bin wieder auf der Strecke. Oi, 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 oi. Rückwärts. Oh, oh nein, rückwärts ist halt ganz gut. Ah, oh, Exit Game. Ich bin raus. Katastrophe, Alter. Edgar, mach das Licht an. Mach mal Bombe. Bombe? Bombe. 1, 2, 3, 4. Ach, machst du schon? Private Play, ja. Ja, blöd. Wieso? Weil ich auch drin bin. Play. Jetzt werde ich irgendwo reingeschmissen wahrscheinlich. Ich hab dich wieder aufgehangen. Ich flippe aus! So, wie viel Uhr haben wir eigentlich? 18:09 Uhr, okay. So, wir machen jetzt noch einmal irgendeinen Versuch. Bombe, hast du gesagt? Hast du schon gemacht? Nee, hat sich aufgehängt bei dir. Nee, hat sich aufgehangen. So, Create Server, ein letzter Versuch, dieses Spiel vielleicht doch noch. Dann spielst du Bandit, wa? Das will ich mal sehen, wie du ausgibst heute. Habe ich natürlich auch mal eine Sekunde angetestet, ich geb's zu. Ja. Puh. Das will ich echt sehen. Vor allem heute mit deiner guten Laune. Ja, jetzt inzwischen habe ich eine gute Laune. Wir spielen danach noch mal eine Runde Panzer, weil da wissen wir, wie es geht. Ist wieder scheiße laut, aber wo bist du denn? Bomb. Muss erst eintreten. Achso, ja, Bomb 1, 2, 3, 4. Join Server. That's correctly. So. Ja, moin. Ja, mach mal auf. Ich hab einen Akkuschrauber. Oh, ich auch. Nein, das musst du aufmachen. Nein, nein, nein! Okay. Restart. Warte. Nein. Ey, was ist mit meiner Hand los? Ja. Warte. Vielleicht siehst du's sonst nicht. Ich schon. Restart. So. Aufgehangen. Nee, doch nicht. Doch, jetzt da. Nee, ich bin doch da. Hallo? Ich hab den Akkuschrauber in der Hand. Ich auch. Gleich falsch rum, glaub ich. Dann mach mal auf hier. Ja, bin doch schon dabei. Ich weiß nur nicht, wie ich den zum Laufen bringen soll. Ich habe ja schon mit der ganzen Hand das Ding fest. Halte ich ja schon fest. Drück mal auf den Knopf, bitte. Warte, soll ich dir mal helfen? Ja, gut, eine Schraube haben wir. Was war mit meiner Hand los? Da war doch gar nichts. Da hinten ist noch eine Schraube. Hier. Ich komm nicht ran. Ja, die muss ich dann, glaub ich, machen mit meinem. Alter, das Piepen geht mir auf den Keks, ne? Hier machen wir die Schraube als Nächstes. Ich seh überhaupt nicht, wo ich hin. Oh, Scheiße, ich hab mein Ding geschrottet. Ist nicht so schlimm, du kriegst gleich meinen. Ich seh nicht, ob ich drüber bin überm Loch. Warte. Keine Haare. Nee, jetzt bist du nicht dran. Hängt bei mir. Da. Alter, warum fliegt der jetzt auf einmal bei mir? Oh nee, der geht von alleine. Das warst gar nicht du. Was hab ich denn jetzt gemacht, Alter? Ich lass immer die falsche Taste los. Ja, lass los. Bei mir hängt's gerade. Ah, Spiel hat sich aufgehangen. Aha. Ey, das Spiel ist zum Kotzen, Alter. Ohne Witz. Ich seh nicht, was ich tue. Ja, bei mir hat sich's aufgehangen. Exit. So. Einmal noch Panzer fahren. Ja. Und dann reicht's für heute, weil ich muss heute noch was zu essen machen. Der Stream morgen fällt leider aus. Okay. Da ist Familienbesuch. Da könntest du mal wieder. Nur so Idee. Muss gucken, wie ich arbeiten muss. Tanks. Tank. Create Server. 1, 2, 3, 4. privates Spiel. So. So. Ich finde, das war ein schöner Anfang. So. Dann mache ich mich jetzt noch mal groß hier, wenn ich das schaffe. So. Freunde der Nacht. Es war mir eine Freude. Das Fazit zu diesem Spiel. Bitte, Zombiefucker, erzähl noch mal was. Das Fazit. Ja, was soll ich sagen? Was soll ich sagen? Ist schon lustig. Ich denke mal, auf VR ist es um einiges besser so mit der Steuerung. Und ich denke mal, mit mehr Leuten macht's auch mehr Spaß. Vielleicht schaffen wir es auch noch mal, zwei Spezl von uns dazu zu bringen. Oder euch. Das Spiel kost 1,99, da kann ma jetzt net so viel falsch mache. Ja, auf Steam. Und bevor der Fight oder mal ein bissel donatet, könnt ihr euch ja das Spiel holen. Ja, das ist ja so. Bevor mir einer Geld gibt, soll er sich so ein Community-Spiel machen. Machen wir ein Community-Zock. Ja. Und ich fand's lustig, haben auf jeden Fall viel gelacht. Wir haben sehr viel gelacht, aber ganz ehrlich, es ist scheiße. Ja, es ist halt einfach irgendwie nicht fertig. Also, sagen wir's mal so, die Steuerung ist eine absolute Oberkatastrophe. Also ich muss auch sagen, ich spiele halt mit der Maus auf der Couch. Ich habe halt auch nicht so viel Platz zum Bewegen. Ja, ich spiele nicht auf der Couch, aber es ist trotzdem. Ja, ich weiß halt, deine komische Ablage da, da hast du auch nicht viel Platz. Ja. Aber man kann's auf jeden Fall noch mal in Zukunft noch mal spielen, so als Gaudi, würde ich sagen. Das ist gut möglich, ja. Nächste Woche probieren wir dann ein anderes Spiel aus, was ziemlich scheiße ist. Nächste Woche erst? Ja, das machen wir nächste Woche. Ich komme ja die Woche nicht mehr dazu. Morgen wäre, glaube ich, jetzt muss ich fast nachschauen, ich weiß gar nicht. Ich weiß gar nicht, was ich morgen geplant hatte. Club Med Libre Dynasty. Nee, hatte ich die Woche gar nicht geplant. Hatte ich die Woche gar nicht geplant. Morgen hätte ich FIFA geplant gehabt, das fällt aus. Donnerstag ist Anno und dann war das Spiel offen, da hatte ich mir noch nichts vorgenommen. Bennett. Nein, Bennett machen wir nächste Woche. Bennett machen wir nächste Woche. Mir war es eine Freude, dass wir euch unterhalten konnten. Ja. Oder auch in Zukunft können. Da können wir's ja auch so machen, dass du das, du kannst ja über Discord auch mir den Bildschirm übertragen. Ja. Dann kann ich dir live zuschauen beim Spielen und kommentieren. Oh ja, super. Und du kannst mit meine Leit reden, weil mir ist ja auf, du hast den Leuten, du hast denen geantwortet, da stand in meinem Chat noch gar nichts. Ja, ich hab das halt auch nur auf deinem Stream halt dann gesehen, so dass ich geschrieben, aber krieg ma hin. Ja, ich müsste mal schauen, so. Vielleicht kriege ich den Chat von meinem Stream hin. Dann ist das vielleicht auch schneller. So, so viel dazu. Es war mir eine Ehre, es war mir eine Ehre. Gut. Das letzte Wort überlasse ich dir. Das letzte Wort ist immer das gleiche. Bleibt gesund und genießt euer Leben, weil ihr habt's bloß eins. Pfiat eich, bis zum nächsten Mal. Scheiße. So ein Kackspiel, echt. Ey, übel.